Moin zusammen, ich zeige euch heute mal einen Bio-Ethanol-Ofen, Kamin. Und zwar ist der hier an der Wand zu befestigen. Und ein Hund. So, ich verlinke euch den nachher wieder unten in der Videobeschreibung. Meine Frau wollte den unbedingt haben und hat sich den jetzt gekauft. Vielleicht ist es auch gar nicht so dumm gewesen, weil wenn man sich den jetzt im Sommer bei dieser Hitze kauft, wer kauft sich da einen Kamin? Der war gar nicht so teuer, finde ich, wie er sich jetzt beim groben Auspacken schon mal präsentiert hat. Ist das jetzt auch kein Larifari-Ding hier. 4 8er Dübel, Schrauben, relativ einfach schaut das aus. Und das hier müsste eigentlich auch die Brennereinheit sein hier. Aha. Hier drin ist so eine Art Schaumstoff. Hier unten sind Entlüftungsschlitze, unten ist es dicht. Hier sehr wahrscheinlich dann die Aufhängung hier. Da kommt dann die Heizeinheit hier rein. Diese hier, die kommt dann hier dran. Hier hinten sind 4 Stück an den Ecken zur Befestigung einer Wand. Und die Scheibe, die wird dann hier vorne reingestellt, einfach nur. Hier ist so ein Schlitz. Da stellt man dann sehr wahrscheinlich die Scheibe rein. So, mein Chef habe ich jetzt gefragt, wie hoch und wie weit links-rechts er sein soll. Jetzt nehme ich mir mal die Maße ab hier. So eine Wasserwaage macht auf jeden Fall Sinn. Wenn ihr keine Wasserwaage habt, dann könnt ihr euch auch einfach oben von der Decke abmessen. Oder unten vom Fußboden abmessen. Aber so eine Wasserwaage erleichtert das natürlich ungemein, ne? So Leute, das ist der kleine Ethanolkamin. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielleicht auch mal so eine Idee, wie ihr euer Wohnzimmer mal schön machen könnt.